Estefania Wollny hat sich für eine Typveränderung entschieden. Die Wollny-Tochter war beim Friseur und halte das Ergebnis stolz mit ihren Fans. Zunächst gibt sie in ihrer Instagram-Story einen kleinen Einblick. Schon hier wird klar, es kommt eine neue Haarfarbe. Shorthair don't care schreibt sie zu einem Foto, das ihre Verwandlung zeigt. Estefania hat sich nicht nur für einen deutlich kürzeren Look entschieden, sondern trägt ihre Mähne jetzt in Eisblond. In den Kommentaren hagelt es nur Komplimente für die Sängerin. Der neue Look scheint richtig gut anzukommen und auch wir finden, dass Estefania die Frisur ausgezeichnet steht. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. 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 Tschüss.